Warte, den müssen mer reparieren. Ja. Ich glaub, wir werden da e Nacht festsitzen. Bringt sich aa nix. Wenn ich das jetzt einmal so halblustig verzählen darf. Na komm, danke. Daher haben wir unser. Ja. So. Also der is leer. Na schau, was sich da versteckt. Der gute Kaffeehärster. Okay, ich glaub, wenn ich da jetzt runnerspring, sind wir fertig mit der Welt. Hä? Wir fertigen da jetzt mal 10 Stück. So, jetzt kannst du ihn zerlegen. Genau. Cool. Eigentlich wollt ich da gar net rauf, aber irgendwie. Ja, jetzt kommt bei mir ein Abwurf daher. Arsch mit Ohren. Huh. Das war jetzt knapp. Wo sind die Abwürfe? Da. Ich glaub, wir werden uns da müssen einen Tag verstecken. Ja. Wir werden uns dann Tag irgendwo verstecken, weil das is alles ein bissel, naja. Du siehst das ja grad selber, das gerät grad irgendwie so ein bissel außer Kontrolle. Schlafsack, warum? Pflanzenfasern. Ja, dann nimm ich ein paar. Sie ist durstig. Jo. Ich bin eine Flasche. Wo war dann der Händler jetzt da? Da hinten, gell? Ja. Wir müssen uns den Händler markieren. Da is er. Na. Mir kennten ja schauen, vielleicht kriegen mer e Quest von ihm. Aber so freindlich wie der is, glaub ich das net. Naja, wurscht, mir werden's probieren. Mehr als wie schief gehen kann's net. Und der Rest is uns dann eigentlich wurscht. Wenn sie net immer daneben schlagen tät, wär ich auch glücklicher. Ach so. Ich hab da jetzt irgendwo Kiefernsamen gehabt, die interessieren mich nämlich am allerwenigsten. Wow. Ah. Der Lemmy von Motörhead für Arme. Stop staring, asshole. Halt die Pappen. I've got work. If you don't, good luck. You better not make me regret this. Na gut. Ey, wart einmal. Da is nix drinnen, schade. Aber Weißt was, wir werden da dabei ein bissel was ablegen. Genau. Das is viel zu gering. Gefällt mir schon besser. Nehmen wir mit. Wir wissen net, wie viel Wunden, dass wir heut noch davontragen werden. Ah. Ja, und vor allem müssen wir uns jetzt da irgendwas für die Nacht besorgen. Weil ich glaub kaum, dass sich das ausgeht, dass wir in der Kürze der Zeit jetzt beim Dings zurück sind. Bei der Scheune. Das kann's ja nie ausgehen. Ah, das Haus da oben schaut knuffig aus. Oh. Toll. Okay. Oh Gott. Ja, hilft ja nix. Wir graben einmal ein bissel. Na gut, dass wir die gute Brille aufhaben, weißt? Okay, da is einmal nix. Ich hoff, dass wir da unten was finden, weil sonst haben wir ein Problem. Dann läuft uns die Zeit nämlich noch mehr davon heute. Was hab ich net mit zum Essen? Wurscht. Vorerst. Ah. Dieser Gegenstand muss repariert werden. Ja, dann reparieren bitte. Danke. So. Das große Problem ist, dass der Schatz überall sein kann. Nur weil du dich jetzt dem Schatz näherst, heißt es noch lang nicht, dass du ihn gleich hast. Ah, haben schon. Sag einmal, is... Boah. Gleich viere von die Amseln. Na komm. Jetzt geigt die wieder mit ihrer Ausdauer umetum. Du Nudel, du Geile. Boah. Hat irgendwer Lust bei euch auf gegrillten Zombie, ha? Geil. Okay, schnell zurück. Un da werren mer uns da für die Nacht was suchen. Hihi. Ja, jetzt lauft uns nämlich die Zeit davon. I'd shake your hand, but I bet you got dysentery the way you smell. Okay. Ja, kenne mer nix verkaufen, is ja scheißegal. Wart emol. Was braucht mer für die Donnerbüchse? Hat der Kleber, der Arsch mit Ohren? Darf ich dein Inventar sehen? Hat er nicht. Warte mal. Was braucht man für en Kleber? Knochen hätt mer genug. Trübes Wasser, so was hat der, glaub ich, gar net, gell? Nö, wir benötigen ein Scheißhaus. Oder mehrere Scheißhäuser. Na gut. Dann hab mich gern, du Arsch.